Etwas vollkommen anderes, das ohne ihr weiteres aber auch von mir sein könnte. In den Häusern Stille, man hört nur den Atem der Dinge, der Möbel und Tische, vor den bauchigen Gläsern der Augen. Draußen dreht sich die Menge und tanzt. Keiner weiß eigentlich, weshalb und zu welcher Musik. Draußen mengt sich das Drehen. Niemand tanzt eigentlich. Ein bisschen weinen die Sträucher, ein wenig bellt ein Hund und ausbalancierte Vögel sinken vom frisch lackierten Zaun. Der Rest klappt im Dunst einigermaßen zusammen. Something completely different, which could not also be done by me. In the Houses, silence. You only hear the breath of he, things, furniture and tables in front of the bulbous glasses of the eyes. Outside, the crowd turns and dances. No one knows actually why and to a kind of music. Outside, the twining blends. No one dances actually. The bushes cry a little and a little barks one dog and some balance of birds are dropping away of the fleshly painted fence. The best king of collapse. I'm the Hays.